Moin, wir sind Tobias und Julian. Das ist unser neuer YouTube-Channel, in dem es um Schlösser und Picken, also das gewaltfreie Öffnen, ohne Schlüssel gehen soll. Und in dem wir unser Wissen weitergeben, das wir in dem letzten fast ein Jahr gesammelt haben, seit wir das Hobby betreiben. Ja, unser Interesse am Lockpicken wurde eigentlich durch den YouTube-Kanal von Bosnian Bill geweckt. Nachdem wir uns einige Beiträge von ihm angesehen haben, haben wir uns ein günstiges Einsteiger-Set bei Amazon geordert, was einige günstige Picks beinhaltet hat und unter anderem auch ein Acryl-Übungsschloss. Damit haben wir begonnen und sind ganz gut gefahren, bis nach ein paar Tagen die ersten Picks den Geist aufgegeben haben. Und deshalb wollen wir euch ein bisschen erklären, wie man sich am besten das beste Pickset am Anfang zusammenstellt und wozu man die einzelnen Picks und Werkzeuge braucht. So, ich habe hier mal mein erstes Pickset ausgelegt. Ich habe mir das Multi-Pick Elite 17 besorgt seinerzeit. Das war das größte, was sie damals hatten. War der Meinung, da ist alles drin, was man irgendwie brauchen könnte, und irgendwann werde ich schon rausfinden, was ich brauche. Habe ich auch, im Großen und Ganzen den hier. Die haben natürlich trotzdem alle einen Zweck, also alle für was Bestimmtes gedacht, und gehen mal eben kurz durch. Wir haben hier zwei Rakes. Der hier wird rein und raus bewegt im Schließkanal, der hier eher hoch und runter. Bei nicht so besonders sicheren Schlössern funktioniert das auch einigermaßen zuverlässig. Ähnlich ist das auch mit den beiden Schlangen hier, den beiden Snakes. Ein etwas schmaleres Profil, ein etwas breiteres Profil. Die kann man auch hoch und runter bewegen, vor, zurück, eher mit Gefühl. Das hier sind zwei leicht gebogene, also hier, die haben einen Knick, damit man hinten besser runterkommt im Schließkanal. Der hier war nicht dabei, den hat Julian mir geliehen. Das ist ein diamantförmiger Dental, nennt Multipick die. Das hier ist ein Ball. Funktionieren nur in Schlössern mit relativ breitem, hohem Schließkanal. Wenn die verwinkelt sind, kriegt man die nicht rein. Das sind eigentlich die wichtigsten. 3 verschiedene Hooks. Der kleinste, der mittlere und der tiefe. Der tiefe passt fast nirgendwo rein, der mittlere geht so und der kleine geht fast überall rein. Das sind wirklich die wichtigsten. Das ist ein Diamond, der ist auch mal mit dabei bei praktisch jedem Pickset. Der eignet sich zum Sippen relativ gut und für Bohrmuldenschlösser. Dann geht man seitlich in das Schloss und bewegt die Pins quasi, die Stifte hoch und runter, indem man den Pick kippt. Und die beiden sind der Schneemann und der Ball oder Double Ball und der Single Ball. Die sind gedacht für Scheibenzuhaltungsschlösser, wie man sie hauptsächlich in alten Fahrzeugtüren, Spinden und Schreibtischen findet. Das sind auch Rakes beides, die sollen da besser hin und her rutschen. Genau, und hier unten, der war auch noch mit dabei, das ist ein Extractor. Damit soll man abgebrochene Teile von Schlüsseln oder möglicherweise auch Picks, keine Ahnung, wenn es dann mal so weit kommen sollte, aus dem Schloss holen können. Hat hier eine relativ scharfe Kante, damit soll man das rausziehen aus dem Schloss. Und hier beispielhaft ein Spanner, der dabei war. Ja, im Durchschnitt haben die Picks von Multipick alle eine Stärke von ungefähr 0,5 mm. Ist ziemlich wichtig darauf zu achten, gerade als Anfänger, wenn man Eurozylinder und etwas feinere Schlösser picken möchte, dass die Picks nicht zu dick werden. Die meisten günstigen Hersteller haben wesentlich stärkere Picks, breitere Picks, und damit kann man hier in Deutschland und Europa nicht viel anfangen, ehrlich gesagt. Man kann damit die günstigen alten Hangschlösser picken, das ist kein Problem, aber so für die meisten Zylinderschlösser ist das eigentlich unnütz. Also die vom Multipick sind schon ganz in Ordnung, wir brauchen trotzdem häufiger noch dünnere Picks und die besorgen wir uns dann von Sparrows oder stellen die einfach selber her. So, hier kommen wir jetzt zu den Spannern. Diese 4.
sind in den meisten herkömmlichen Sets vorhanden und sind vor allen Dingen dazu da, um Schlösser, besonders Hangschlösser, oben im Schlüsselloch zu spannen. Tobi kann euch das mal zeigen. Und zwar setzt man die oben ein, so tief wie man kann und so stramm wie man kann und kann so ganz gut das Schloss spannen. Diese 3 Spanner haben wir selbst entworfen und haben sie aus Scheibenwischer-Inlets gefertigt. Wir nennen sie Federn und in der kleinen Variante spannen wir damit das Schloss unten und wir haben auch ein gezahntes Ende, um ein Rausrutschen zu verhindern. Diese beiden Spanner sind für Dimpel- oder Baumwollenschlösser konzipiert. Sie sind aus Titan gefertigt und von Mr. Q aus Berlin. Man setzt sie seitlich an einem Baumwollenschloss ein und kann somit den Kern im Uhrzeiger und gegen den Uhrzeigersinn sicher bewegen, um Sicherheitspins setzen zu können. Falls man keine dieser Spanner besitzt oder sich anfertigen kann, bietet sich alternativ auch der Flat Wrench oder der Flachspanner aus einem der herkömmlichen Sets an, da man diesen auch in einem Baumwollenschloss aufrecht oder flach seitlich einsetzen kann. Zu den Hangschlössern. Zunächst, es gibt diverse Modelle und verschiedene Fabrikate auf dem Markt. Ein Lockpicker sollte eigentlich in der Lage sein, jedes dieser Schlösser zumindest irgendwann in seiner Laufbahn einmal gepickt zu haben oder picken zu können. Die meisten Schlösser, die auf dem Markt sind, haben den ganz normalen herkömmlichen Bartschlüssel und gibt es in verschiedenen Sicherheitsstufen. Dimpellocks oder auch Baumwollenschlösser findet man eher weniger bei Hangschlössern. Daher würde ich sie eher als Exoten bezeichnen. Diese Art von Zylindern findet man eher bei PZ, also Profilzylindern in Haustüren oder Schließanlagen. Dies sind günstige Disc Retainer Locks, beziehungsweise auf Deutsch wäre es eine Drehscheibenzuhaltung. Hierfür benötigen wir einen speziellen Pick, den man relativ günstig aus einem Land ihrer Wahl bestellen kann, meistens China oder Japan. So sehen die Dinger aus und müssen meistens noch sehr stark nachbearbeitet werden, besonders an der Spitze. Aber auch ein Lockpicker sollte sowas hinbekommen und es ist relativ einfach, diese Art von Schlössern damit zu öffnen. So, kommen wir zu den Profilzylindern. Hier gibt es auch wirklich viele verschiedene auf dem Markt, von sehr sehr teuer und sicher bis zu sehr sehr günstig und unsicher. Aber auch diese unterscheiden sich nicht sehr stark voneinander. Hier haben wir, wie vorhin schon angesprochen, bei den Hangschlössern einen Baumwollenzylinder. Hier haben wir einen Rundzylinder. Aber die meisten gängigsten Zylinder haben einen normalen Bartschlüssel und einen aufrechten Keyway oder Schlüsselloch. Ja, es gibt Halbzylinder, die hauptsächlich in Garagentoren und gelegentlich auch Briefkästen Verwendung finden. Aber die meisten Profilzylinder werden in Haustüren oder Wohnungseingangstüren verwendet. Ja, wir werden wahrscheinlich mehrere Videos zu diesem Thema noch nachproduzieren, gerade weil es halt so super unterschiedliche Schlüsselsysteme und Schließsysteme hier gibt. Wie man hier sieht, es sind extrem verschiedene Varianten auf dem Markt. Und alle werden sie unterschiedlich gespannt oder gepickt. Die meisten europäischen Zylinder haben diese Bauform. Die amerikanischen sind eher Rundzylinder oder Ovalzylinder und auch in Skandinavien finden diese auch eher Verwendung. Zu den sichersten Zylindern gehören unter anderem Assa-Zylinder. Auch da werden wir noch genau darauf eingehen und auch die Pins, die verbaut sind, zeigen. Das war's soweit.